Jetzt ist die Lampe gesetzt. Nicht pumpen! So, fliegt es durch. Malt du siehst du nicht. Dann nehme ich meine Wasserscheule. Nele holt's. Willst du weiterlaufen? Nele, Nele! Roxy, Roxy! Nein! Mann! Ich habe gefunden, wir sind ja hochgebracht. So, jetzt kommt mal raus. Oh, danke! So, Nele, komm mal her. So, Nele, komm mal her. Nele, komm her. Ja, den kannst du wohl nicht fliegen. Ja. Äh, kann ich ja loslassen. Du hast etwas gegen mich. Jetzt will ich da weg, weil da drüben ist. Da hast du mich nicht viel gestanden. Dann ist sie zurückgekommen. Nele hat's kapiert, sie kann das überweisen. Ja, ja. Die hat's nicht kapiert. Nein, ich finde, das geht aber anders. Nachher hinkbar erst nicht. Ja, das sind auch drüben. Ja, das geht immer. Oh, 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 oh. Hier, wie wär's? Geht auch rein? Da geht inzwischen den Beinen. Der Kleine! Nele, du machst Stau. Nele, sie geht gleich rein. Nele, hol es. Aufhängen, hol es. Spigi, du kannst ja gut abkühlen, geh mal rein. Hopp, hopp, hol es. Spigi, hopp, hol es rein. Spigi, du bist spät. Spigi, du bist spät. Spigi, du bist spät. Ja, hol es. Ja, hol es. Die sind wundene. Die ist tiefer als die letzten Mal, gell? Mhm. Ja, aber sie macht nicht mehr schnapper, ob er oben ist oder unten. Nele, holen! Du bist heute auf den Sparflammen. Aber guck mal, wo deine reinhitsch. Gang hinein! Ja, gang! Du komm raus! Du komm passen zu dir. Nein, aber sie soll nicht mehr rein. Ich kann nicht mehr sägen. Komm sie! Ui! Ui! Jawohl! Hätte lieber von dir, weißt? Lehm! Geh holt's! Geh holt's! Du hast auch mal deine Weiche, Lehm! Hm! Ihr habt echt etwas gewonnen! Sie wollen dich auch ein bisschen abkühlen können! Klar! Und jetzt ist sie noch ein Wasser, gell? Sie meint, aber sie fühlt sich jetzt bevor du nicht sagst, gell? Nein! Wenn ich genug schnelle, bin ich kurz! Puls! Puls, Nele! Ja, musst du weitermachen! Ja, ich sehe schon, ich muss die Breite machen, meine Rampen! Wenn da einer dort steht, blockiert! Nein, ich erkenne schon! Ich habe das lange nicht einmal durch den Zittern, da weiß doch! Was darf ich auch? Mhm! Stimmt! Ich habe auch nicht so langsam! Ja! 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 Was gibt es auch? Ich glaube, ich bin jetzt wirklich schnell, Emma! Was? Für ihr! Wahrscheinlich die Oma, die sie nicht schaffen! Oh! Oh! Ne, wir reißen sie ja schon! Du hast mich schnell an die Kühe! Ah, das geht nicht! Die kommt noch nicht weiter! Das ist ganz schön! Und jetzt klaut sie es doch mal auch noch! Auch das noch! Sie warten auch auf die Sachen, die wimmeln! Heute hat sie es nicht so mit dem Kopf unter Wasser! Sie hat wirklich tiefes Wasser gemacht! Ja, da geht den Rüffel! Ugh, komm! Geh! Hol! Hol' den Ring! Neee! Das lädt sich in der Stadt wie heuer. Ich bin für die Schörlachweiß. Bring es raus, Nele. Haut es wieder ab. Hat man es so weit oben geholt. Nele, wo ist der blaue Ring? Nele, nele. Es geht Wasser. Ausdruck. Mach weiter, Nele. Ah, das war jetzt aber weiss! Das ist auch zu weiss! Ach, wenn du auch weinst, dann nehme ich dich! Jetzt hol den Ring, komm! Ja, hol den! So viel Wasser! Ja, Holznehle! Du kannst rüber! Bisschen mehr, Nehle! Naja, das ist schon etwas zu schauert! Naja, drüge hier! Wut? Wut, schon bin ich so! Der ist jetzt feiss. Der ist jetzt feiss. Ja, hol ich. Das ist enorm. Mal schauen. Den Kassel holen. Das ist einfach so viel mehr. Es ist einfach rein im Kopf. Nehmt, komm zu den anderen. Such den anderen. Suchen. Suchen. Wir sehen es fast nicht. Ja, holen. Holen. Ich schaffe es. Holen. So. So. Du weißt, wie sie es einfach macht. Wenn wir wegkriegen. So. Was sind Uhren. So. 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 Ich habe schon gesehen. Ja, holen. Nele, mach weiter. Mach weiter. Aber nachher, wo es eingeschickt war, habe ich euch auch wieder recht zu sehen. Das Zentrum ist noch am See, und der Unerwohner geht zurück.